Ich melde euch jetzt eine Ballade, aber eine kurze. Zu Hause. Ich fuhr in den Süden, in den Urlaub, und war erst einige Tage dort. Da packte mich die Sehnsucht nach einer Stadt, dass ich nicht länger bleiben konnte. Ich wollte zurück, denn das Jugendbad rief nach mir. Der Eselstamm fühlte sich vergessen. Und der Brezelbuch am Königsplatz vermisste mich so sehr. Das erzählte mir der Wind, und ich hörte die Glockenläuten vom Kaisertum. Sie wollten mahnen und riefen meinen Namen. Nun habe ich begriffen, dass es nirgendwo so schön als zu Hause ist. Wo auch meine Freunde, wo ich schon lange lebe, als euer auswärtiger Gast. Viel schöner als anderswo. Was bringt mir die Ferne? Was die ganze Welt? Nur hier bin ich willkommen, ob Tag, ob Nacht. Ich fühle mich hier zu Hause. Danke. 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 Vielen Dank.